So, ihr Lieben, das allererste Stay-Home-Konzert von meiner Seite. Ich freue mich und bin auch total aufgeregt. Ich bin mal gespannt, was so die nächsten Tage und Wochen alles noch uns bevorsteht. Aber ich denke, wenigstens jetzt so alle zwei Abende können wir uns mal so ein bisschen schön gemütlich zusammen kuscheln und ein bisschen gemeinsam Musik machen oder Musik einfach nur hören. In den nächsten Tagen und Wochen gibt es dann eventuell auch nochmal das eine oder andere Motto mit Partyabende und so weiter. Aber da kommen wir gleich drauf. Ja, ich hoffe, ihr habt alle irgendwie was zu trinken. Ich habe hier mein Ingwer-Zitrone-Mix, um auch wirklich gesund zu bleiben. Also Prost, wir stoßen schon mal an auf einen schönen Abend. Und was zu knabbern darf natürlich auch nicht fehlen, aber das hole ich mir nach dem ersten Song. Ihr habt gewotet. Und der erste Song, den ihr euch gewünscht habt aus den 5 Vorschlägen, ist ein ganz, ganz besonderer für mich. Denn damals fing mit diesem Song die komplette Zeit bei DSDS an. Das war echt also eine ganz, ganz spannende Zeit und ist unglaubliche 7 Jahre schon her. Das war der Song Empire State of Mind, mein allererstes Casting. Und den habt ihr euch gewünscht. Ich wünsche euch ganz viel Spaß. Lehnt euch zurück, entspannt euch schön und lasst einfach mal ein bisschen die Seele baumeln für die nächsten paar Minuten. Also, jetzt gibt's Empire State of Mind. Here we go. That is famous as the place of movie scenes, where the noise is always loud, there are sirens all around, and the streets are mean. Oh, if I can make it there, I can make it anywhere, that's what they say. I see my face in light, on my name in markers found down on Broadway. Even if it ain't all it seems, I got a pocket full of dreams. Baby, I'm from New York, concrete jungle where dreams are made up. There's nothing you can. These dreams will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Let's hear it from New York, New York, New York. On the avenue, there are never a few ladies work so hard. Oh, it's such a melting pot on a corner selling rocks and preachers. Pray to God. So I hail a gypsy cab and take me down from Harlem to the Brooklyn Bridge. Some will sleep tonight away the hunger, former than an empty fridge. Gonna make it by any means. I got a pocket full. Dreams, baby, I'm from New York, concrete jungle where dreams were made up. There's nothing you can do, now you're in New York. These dreams will make you feel brand new, big lights will inspire you. Let's hear it from New York, New York, New York. Put your hands in the air for the big city, street lights, big dreams, all looking pretty. There's no place in the world that can compare. Put your lighters in the air, everybody see it. In New York, concrete jungle where dreams are made up. There's
make a light real inspire you. Let's hear it from New York, New York, New York. Ooh, New York. You. Sehr, sehr schöner Wunsch übrigens. Vielen, vielen Dank dafür. Und ja, wie ihr ja wisst, ich bin jetzt gerade natürlich auch live mit euch im Chat. Also wenn ihr Fragen habt oder wenn ihr mir vielleicht erzählen wollt, warum ihr euch ausgerechnet dieses Lied gewünscht habt, ihr habt noch viele andere eigene Musikwünsche mit reingebracht, dann erzählt mir das gerne. Was findet ihr besonders an Songs oder was berührt euch am meisten an euren Lieblingssongs zum Beispiel? Und das ist auch ein ganz, ganz großes Thema bei dem nächsten Titel. Denn dieser ist von einer unfassbar tollen Künstlerin und das ist keine geringere als Adele. Und ich bin eigentlich seit Beginn ein riesengroßer Adele-Fan, weil mich einfach ihre natürliche Art, also sie steht in Stadien mit zigtausenden von Leuten und man hat trotzdem das Gefühl, ja, sie gibt hier einfach so ein kleines Wohnzimmerkonzert. Und ich finde ihre Lieder einfach sehr ehrlich und wunderschöne Melodien zum Träumen, tolle Texte und vor allen Dingen ohne groß Schnickschnack. Und ja, wie sieht es bei euch aus? Was findet ihr an euren Lieblingssongs so besonders? Warum sind es eure Lieblingssongs? Und schreibt mir das gerne. Wie gesagt, ich bin gerade live mit euch dabei und würde sagen, ich nehme mir jetzt noch mal eben einen kleinen Schluck zu trinken. Habt ihr was zu knabbern? Sonst schickt mir mal gerne eure Bilder, was ihr gerade so bei einem schönen Konzertabend denn so gerne bei euch habt. Ich habe übrigens selbstgemachte Brownies. Mm. Sehr lecker. So, also ihr Lieben, jetzt geht's weiter mit dem nächsten Song. Ein wunderschöner Titel, wie gesagt, von Adele. Und der da heißt When We Were Young. Viel Spaß dabei. Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. 'Cause everybody here is watching you, 'cause you feel like home, you're like a dream come true. 'Cause if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you someone I used to know. Oh, you look like a movie, you sound like a song. Oh my God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light in case it is the last time that we might be exactly like we were before we realized we were sad of getting old and made us restless. It was just like a movie, it just sounded like a song. I was so scared to face my fears, 'cause nobody told me
that you'll be here. And I swear you moved overseas. And that's what you said when you left me. Oh, you look like a movie. You sound like a song. Oh my God, this reminds me. Sound like a song when we were young, when we were young, when we were young, when we were young. It's hard to win me back. Everything just takes me back to when you were there, to when you. And a part of me keeps holding on, just in case it hasn't gone. I guess I still care. Do you still care? Oh, it's just like a movie. It was just like a song. Oh my God, this reminds me of when we were young. What a song. Ja, Wahnsinn. Bei manchen Liedern wünschte ich mir, ich hätte die geschrieben. Die sind einfach nur wunderschön. Unglaubliche Songs, die einen so sehr berühren. Und ja, wie geht's euch? Ich hoffe, da ging ja schon los, bevor ich eigentlich auf Start gedrückt habe. Ja, wie geht's euch gerade? Erzählt mal. Mit wem sitzt ihr gerade zu Hause und seid ihr eventuell schon in Quarantäne oder bleibt ihr freiwillig zu Hause? Wie seht ihr das gerade? Also ich bin ganz, ganz feste der Meinung, dass man wirklich einfach jetzt gerade mal mit dem Hintern zu Hause bleiben sollte. Und ich denke, es gibt genug Möglichkeiten, sich auch einfach mal so zu Hause zu beschäftigen. Und ja, was macht ihr in der Zeit? Schreibt einfach mal, was euch so gerade auf dem Herzen liegt. Und ja, ihr habt es gerade schon gehört. Als letzten Song heute haben wir natürlich irgendwo einen Titel von Walt Disney, denn wie ihr vielleicht alle wisst, bin ich ein unglaublich großer Walt Disney-Fan. Und es wird auch in den nächsten Tagen bzw. Wochen, wie lange das auch immer hier dauern mag, mit Sicherheit noch einen Disney-Abend geben unter dem Motto die schönsten Walt Disney-Lieder, wo ihr dann auch wieder eure Favoriten auswählen könnt. Aber jetzt geht es erstmal zu ja, dem großartigen Titel vom Lion King, vom König der Löwen. Damals das Musical, geschrieben von keinem Geringeren als Sir Elton John. Wahnsinnstitel in dieser ganzen Performance. Und ich hoffe, dieser Auftakt hat euch gefallen und hat euch ein bisschen mal wieder zur Ruhe gebracht und ihr konntet euch schön entspannen. Und jetzt gibt es dann erstmal den letzten Song auf die Ohren und dann erfahrt ihr gleich noch, wie es in den nächsten Votings und Konzerten weitergeht. Viel Spaß!
Von Geburt an beginnt das Erlebnis, wenn wir uns zur Sonne drehen. Es gibt mehr zu sehen, als man je sehen kann. Mehr zu tun und so viel mehr zu verstehen. Das Leben hier ist ein Wunder. Alles neu, alles endlos und weit. Und die Sonne zieht leicht ihren goldenen Kreis. Fühlt groß und klein in die Ewigkeit und im ewigen Kreis dreht sich unser Leben dem Gesetz der Natur sind wir geweiht. Wir sind herzlichen Dank, dass ihr ja diese Abende mit mir verbringt und ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich fand es unheimlich spannend und freue mich jetzt auf Sonntagabend auf die auf das zweite Stay Home Concert und bin gespannt, was ihr dieses Mal aus den Songs macht und wünsche euch noch einen wunderschönen Restabend, ein schönes Wochenende. Bleibt entspannt, bleibt gesund vor allen Dingen und bleibt einfach zu Hause. Ich wünsche euch alles Gute und bis Sonntag.